Sachen, die sie gerne mitnehmen würden. Und da Ich fühle kommen die deine Hand. randomsten Sachen rein. Dann machen die einen Mixer rein, weil sie ja sich was mixen können. Oder da kommt irgendwie, keine Ahnung, Kekse rein, weil sie vielleicht Hunger bekommen. Ach ja. Was für Hunger bekommen. Oh ja. Wir kochen nicht mal einen Keks aus dieser Küche. Im Englischen klingt das besser. We're not gonna make a fucking cookie out of this kitchen. Cookie. Jetzt hör dir das mal an. Digga, frag mich noch einmal und ich gehe auf. Ich mach einfach Kippschalter, Digga. Einfach weg. Wie du es gerade ready Ich weiß, hast. du willst es. Ich hab's ready. Hast du gehört, wie ich nach links